Das Schneiderlein und der Elefant. Das Schneiderlein sitzt auf dem Tisch, näht munter darauf los und frisch. Da kommt, demselben wohlbekannt, zum Fenster her der Elefant und gibt ihm durch dasselbe, klatsch, mit seinem Rüssel einen Patsch. Der Schneider, den die Bosheit juckt, alsbald die spitze Nadel zuckt und sticht, fürwahr ein schlechter Spaß, den Elefanten in die Nas, was auch dem Elefanten gar nicht nach Geschmack und Gusto war. Du Tor, im nächsten Augenblick geht es gewiss dir ans Genick. Oh, hättest du bestellt dein Haus, mit deiner Herrlichkeit ist's aus. Doch nein, das Tier, das dreht sich um und denkt, das wär mir schon zu dumm. Dann aber trabt's in guter Ruh der Tränke an dem Bache zu, stillt seinen Durst und badet sich im Uferschlamme meisterlich. Und als es endlich hat genug, tut es noch einen guten Zug. Ihr Leute, seht nur, wie verschmitzt das Tier, das Plumpe, aussieht jetzt. Seht nur, wie's seinen Rüssel schwingt, den Schwanz dazu im Takte schlingt. Zu Schneiders Fenster geht sein Trab. Passt auf, dort setzt's was ab. Am Fenster sitzt das Schneiderlein und lacht vergnügt in sich hinein. Es sitzt und lacht, mit einem Mal vom Fenster her ein Wasserstrahl. Das Schneiderlein, als wie vom Blitz getroffen, fällt's von seinem Sitz. Es fällt von seinem Sitze, ach, und Guss auf Guss folgt hinten nach. Das Wasser wächst, das Wasser schwillt. Oh, seht des Armen kläglich Bild. Wär's einen Zoll gewachsen mehr, das Schneiderlein ertrunken wär. Der Elefant, der das getan mit seinem Rüssel, sprach sodann: So geht es, wenn ein kleiner Wicht mit Nadeln große Leute sticht. Zumindestens trägt er Eislohn, Spott und Schand davon.